Hallöchen und herzlich willkommen zurück auf meinem Kanal. Ich bin der Gunnar, alias die fette Kokette. Ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt zu einem neuen Reaction-Video hier auf meinem Kanal. Und heute soll es um ein Metal-Cover gehen. Ja, ich denke mal, die meisten von euch, die so ein bisschen so Radio hören, so ein bisschen ältere Radiostücke, die werden sich bestimmt mit Starship We Build This City auskennen. Und das Ganze wurde gecovert von Red Eye Temple, wenn ich es richtig verstanden habe. Und den Siegfried Sammer. Das ist nämlich der Sänger von Dragony oder ehemals Vision of Atlantis. Und ich liebe den Song von Starship. Ich finde den Song großartig. Ein absolute gute Laune-Song, gerade im Auto. Und solche Songs zu covern, stelle ich mir persönlich immer schwierig vor. Aber bestimmt auch als Musiker unglaublich interessant und wahnsinnig witzig wahrscheinlich, wenn man sich daran wagt, das Ganze natürlich auf eine deutlich härtere Ebene hochzuheben. Ja, könnte man so sagen. Und ich finde den Siegfried Sammer einen unglaublich guten Sänger. Ich mag auch Dragony total. Red Eye Temple habe ich auch ein paar Songs meines Erachtens gehört. Die Maria, das ist die Sängerin von Red Eye Temple, die ist auch bei dem Siegfried Sammer öfter mal bei Twitch. Link findet ihr dann auch ebenfalls in der Videobeschreibung zu Siegfried Sammer. Leider bin ich, oder zum Dragonslayer Dan, wie er da heißt, leider habe ich keine Zeit mehr für Twitch und kann deswegen auch leider bei ihm nicht mehr vorbeigucken, was ich sehr schade finde. Aber er macht seine Sache auf jeden Fall super. Und ich würde sagen, wir quatschen gar nicht so lange. Jetzt gibt's Red Eye Temple, We Build This City, den Starship Metal Cover mit Siegfried Sammer. Und ab geht's. So, da sehen wir auch schon den Siegfried Sammer und ich bin unglaublich gespannt, wie der Song sein wird. Also, wir legen direkt los und ab geht's. Und da haben wir die Maria. Ja. Instant geil. Ja, also wir machen nochmal den Anfang. Einfach dieser Scream von Siegfried. Geil. Red Eye Temple. We build this city on rock and roll. Geil. Genau meins. Say you don't know me, recognize my face. So ein toller Song. Komm jetzt. Oh, geil. Geil. Also mir gefällt das Cover jetzt schon. Und die Kombination zwischen der Maria und dem Siegfried passt wie die Faust aufs Auge. Ich stehe total drauf, wenn bei Power Metal Songs einfach der Scream reinkommt und ach, das ist. Und er kann das auch noch so wahnsinnig gut, finde ich. Hey, hey. Ich mag total diesen Aufbau zum Refrain. Das habe ich auch beim Original schon geliebt. Und das ist hier nicht anders. Das ist einfach geil. We build this city on rock and roll.
Na, gibt's nochmal einen Scream? Ja. Geil. Ihr müsst mal, hier unten wird der gleiche Siegfried eingeblendet, mal auf sein Gesicht achten. Geil. Geil. Großartig. Das war ein unglaublich tolles Cover, finde ich auf jeden Fall, von Red Eye Temple featuring Siegfried Sommer. Und ich habe noch einen Namen vergessen, und zwar den Dushinson. Ich hoffe, ich habe das richtig ausgesprochen. Der ist bei Vision of Atlantis mit am Start. Was er da genau macht, welchen Part er dort übernimmt, konnte ich jetzt so auf die Schnelle nicht herausfinden. Ich nehme mal einen Gitarrist. Ich glaube, der Bassist ist ja auch der von Dragony, meines Erachtens. Aber großartig. Ich finde ja, Starship Rebuild This City ist ein unglaublich gute Laune Song. Also ich persönlich kriege immer gute Laune, wenn ich den höre. Und ich kriege jetzt noch bessere Laune, weil ich diesen tollen Cover-Song gehört habe. Unglaublich, die Geschwindigkeit passt, der Druck passt, wie auch immer man es nennen möchte. Und die Stimme von der Maria und dem Siegfried passt super. Hammer geiler Song. Haben sie super gut gecovert. Ich stelle es mir persönlich immer sehr schwierig vor, einen Song zu covern, der ja auch wirklich eine gewisse Größe hat. Ja, ich meine, der Song ist absolut nicht unbekannt. Und das ist immer so, denke ich mal so, oh, muss doch ein gewisser Druck muss doch da sein. So, oh Gott, hoffentlich verkacken wir das quasi nicht, sondern hoffentlich mögen die Leute. Und ich finde es super. Unglaublich gut. Link zum Video findet ihr auf jeden Fall natürlich in der Videobeschreibung, ebenfalls zu Dragony, Red Eye Temple und Vision of Atlantis. Da ja nun alle drei vertreten sind, findet ihr es alles in der Videobeschreibung und ich bin begeistert. Wie gefällt euch der Cover oder sagt ihr euch generell so, oh, Cover-Songs sind so gar nicht meins? Ich meine, Blind Guardian haben Mr. Sandman gecovert, auch großartig, also, oder Surfing in the USA, was ja immer schneller wurde. Und da gibt es ja noch massenhaft andere Songs. Ich meine, Majestic haben auch noch, ich glaube, die haben sogar den Spaceballs-Theme gecovert. Absolut göttlich. Also ich mag sowas total und ich finde es großartig, wenn Bands sowas covern. Gerade Power Metal-Cover sind immer super, weil sie einfach nochmal ein bisschen schneller, ein bisschen härter sind. Und ja, was soll ich sagen? Also ich bin wirklich begeistert von dem Song. Und da ich gesehen habe, dass Siegfried Sommer noch mit dabei ist, besser kann es schon gar nicht werden. Ich will es mir auch gar nicht mit anderen Sängern vorstellen. Wir haben hier wirklich eine schöne Kombination aus allen und ich bin begeistert. Ihr hoffentlich auch. Haut's in die Kommentare, lasst es mich wissen und dann sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Macht's gut, bis zum nächsten Mal. Ciao.